Das also war des Pudels Kern, ein fahrender Scholast. Der Kasus macht mich lachen. Ich salutiere den gelehrten Herrn. Ihr habt mich weidlich schwitzen machen. Wie nennst du dich? Die Frage scheint mir klein für einen, der das Wort so sehr verachtet, der weit entfernt von allem Schein nur in der Wesentiefe trachtet. Bei euch Herren kann man das Wesen gewöhnlich aus dem Namen lesen, wo es sich allzu deutlich weist, wenn man euch Fliegengott, Verderber, Lügner heißt. Nun gut, wer bist du denn? Ein Teil von jener Kraft, die stets das Böse will und stets das Gute schafft. Was ist mit diesem Rätselwort gemeint? Ich bin der Geist, der stets verneint, und das mit Recht. Denn alles, was entsteht, ist wert, dass es zugrunde geht. Drum besser wär's, wenn nichts entstünde. So ist denn alles, was ihr Sünde, Zerstörung, kurz das Böse nennt, mein eigentliches Element. Du nennst dich einen Teil und stehst doch ganz vor mir. Bescheidene Wahrheit, spreche ich dir, wenn sich der Mensch die kleine Narrenwelt gewöhnlich für ein Ganzes hält. Ich bin ein Teil des Teils, der anfangs alles war. Ein Teil der Finsternis, die sich das Licht gebar. Das stolze Licht, das nun der Mutternacht den alten Rang, den Raum ihr streitig macht. Und doch gelingt's ihm nicht, da so vieles strebt, verhaftet an den Körpern klebt. Von Körpern strömt's, die Körper macht es schön. Ein Körper hemmt's auf seinem Gange. So hoff ich, dauert es nicht lange, und mit den Körpern wird's zugrunde gehen. Nun kenne ich deine würdigen Pflichten. Du kannst dem Großen nichts vernichten und fängst es nun dem Kleinen an. Und freilich ist nicht viel damit getan, was sich dem Nichts entgegenstellt. Dies etwas, diese plumpe Welt, so viel, als ich schon unternommen, ich wusste nicht, ihr beizukommen, mit Wellen, Stürmen, Schütteln, Brand, geruhig bleibt am Ende Meer und Land und dem verdammten Zeug der Tier- und Menschenbrut. Dem ist nun gar nichts anzuhaben. Wie viele habe ich schon begraben und immer zirkuliert ein neues, frisches Blut. So geht es fort, man möchte rasend werden, der Luft, dem Wasser, wieder Erden, entwinden tausend Keime sich im Trocknen, Feuchten, Warmen, Kalten. Hätte ich mir nicht die Flamme vorbehalten, ich hätte nichts aparts für mich. So setztest du der ewig regende, heilsam schaffenden Gewalt die kalte Teufelsfaust entgegen, die sich vergebens tückisch spalt. Was anders suche zu beginnen, des Chaos wunderlicher Sohn. Wir wollen wirklich uns besinnen, die nächsten Male mehr davon. Dürfte ich wohl diesmal mich entfernen? Ich sehe nicht, warum du fragst. Ich habe nun dich kennenlernen, besuche nun mich, wie du magst. Gestehe ich's nur, dass ich hinausspaziere, verbietet mir ein kleines Hindernis, der Drudenfuß auf eurer Schwelle. Das Pentagramma macht dir Pein? Sage mir, du Sohn der Hölle, wenn das dich band, wie kamst du denn herein? Wie war dein solcher Geist betrogen? Beschaut es recht, es ist nicht gut gezogen. Der eine Winkel, der nach außen zu, ist, wie du siehst, ein wenig offen. Das hat der Zufall gut getroffen. Und mein Gefangener wärst denn du, das ist von ungefähr gelungen. Der Pudel merkte nichts, als er hereingesprungen. Die Sache sieht jetzt anders aus. Der Teufel kann nicht aus dem Haus. Doch warum gehst du nicht durchs Fenster? Es ist ein Gesetz. Der Teufel und Gespenster. Wo sie hereingeschlüpft, da müssen sie hinaus. Das erste steht uns frei, beim zweiten sind wir Knechte. Die Hölle selbst hat ihre Rechte, das finde ich gut. Da ließe sich ein Pakt und sicher wohl mit euch, ihr Herren, schließen. Was man verspricht, das sollst du rein genießen. Dir wird davon nichts abgezwackt. Doch das ist nicht zu kurz zu fassen, wir besprechen das zunächst. Doch jetzt bitte ich hoch und höchst, für dieses Mal mich zu entlassen. So bleibe doch noch einen Augenblick, um mir erst gute Mehr zu sagen. Jetzt lass mich los, ich komme bald zurück, dann magst du nach Belieben fragen. Ich habe dir nicht nachgestellt. Bist du doch selbst ins Garn gegangen, den Teufel halte, wer ihn hält. Er wird dich nicht so bald zum zweiten Mal erfangen. Wenn's dir beliebt, dann bin ich auch bereit, dir zur Gesellschaft hier zu bleiben. Doch mit Bedingnis, dir die Zeit durch meine Künste würdig zu vertreiben. Ich sehe es gerne, steht dir frei, nur dass die Kunst gefällig sei. Du wirst, mein Freund, für deine Sinnen in dieser Stunde mehr gewinnen als in des Jahres einerlei. Was dir die zarten Geister singen, die bunten Bilder, die sie bringen, sind nicht ein leeres Zauberspiel. Auch dein Geruch wird sich ergetzen, dann wirst du deinen Gaumen letzen und dann entzückt sich dein Gefühl. Bereitung braucht es nicht voran, beisammen sind wir. Fanget an! Einzelne Schaue, freundliche Blaue, bitte herein. Während die dunklen Wolken zerronnen,
rechte luftigen, zarten Jungen. Ihr habt ihn treulich eingesungen. Für dies Konzert bin ich in eurer Schuld. Du bist noch nicht der Mann, den Teufel festzuhalten. Umgaukelt ihn mit süßen Traumgestalten, versenkt ihn in ein Meer des Wahns. Doch dieser Schwelle Zauber zu zerspalten, bedarf ich eines Rattenzahns. Nicht lange brauch ich zu beschwören, schon raschelt eine hier und wird zugleich mich hören. Der Herr der Arten der Mäuse, der fliegenfrische Wanzenläuse, befiehlt dich hervorzuwagen und um diese Schwelle zu benagen, so wie er sie mit Öl betupft. Da kommst du schon hervorruft, doch frisch ins Werk, die Spitze, die mich bannte, sitzt ganz vorne, an der Kante, noch einen Biss. So ist's geschehen. Nun fauste Träume fort, bis wir uns wiedersehen. Bin ich denn abermals betrogen? Verschwindet so der geisterreiche Drang, dass mir ein Traum den Teufel vorgelogen und dass ein Pudel mir entsprang. Es klopft, herein, wer will mich wieder plagen? Ich bin's. Herein. Du musst es dreimal sagen. Herein denn. So gefällst du mir. Wir werden hoffentlich uns vertragen, denn die Grillen zu verjagen, bin ich als edler Junker hier. Und rate nun dir kurz und gut, dergleichen gleichfalls anzulegen, damit du losgebunden frei erfahrest, was das Leben sei. In jedem Kleide werde ich wohl die Pein des engen Erdelebens fühlen. Ich bin zu alt, um nur zu spielen, zu jung, um ohne Wunsch zu sein. Was kann die Welt mir wohl gewähren? Entbehren sollst du entbehren. Das ist der ewige Gesetz.